Hallo, heute mal eine ganz kurze Late-Night-Show mit nur einem Thema und ohne Moderation. Mairi hat viel um die Ohren mit all ihren Pen-and-Paper-Streams, daher rede ich heute kurz mit euch über ein sehr teures Puppenhaus. Das Yawning Portal Set für Dungeons & Dragons von WizKids, der Kostenpunkt 300 € ungefähr. Was ist das hier überhaupt? Das Yawning Portal ist eine der berühmtesten D&D-Tavernen und steht in der Stadt Waterdeep oder Tiefwasser direkt über einem Mega-Dungeon, dem legendären Undermountain. Der Wirt Durnan beherbergt viele Abenteurer, die zwischen den Mahlzeiten den Abstieg in eines der vielen Levels des Dungeons wagen, um Schätze zu plündern und Viecher zu erschlagen, von denen manchmal auch eins in den Schankraum hochklettert. Es ist wie einer dieser Indoor-Dungeon-Spielplätze mit Bistro. WizKids bringen ja schon lange dezent überteuerte Minis zu D&D und Pathfinder raus, von denen wir viel zu viele für unsere Streams und nicht, weil wir süchtig wären, gekauft haben. Auch hier steigen die Preise weiter. Circa 70 € kann man zum Beispiel für diese LOLs hinlegen, tut es nicht. Für Dungeons hat die Firma ein eigenes Stecksystem namens Warlock, auch mit einer der teuersten Möglichkeiten, sich sein 3D-RPG-Terrain zusammenzustellen, aber immerhin ist es schon bemalt. Das Yawning Portal Set ist mit eines der teuersten aus dieser Reihe und das Marketing war ziemlich unausgegoren. Auf den Promo-Shots hat das Gebäude noch 3 Ebenen und die oberen 2 sind angeblich aus Pappe. Und was das zentrale Gimmick der Sache ist, das verschweigen die meisten Produktbeschreibungen. Wir zeigen es aber gleich. Also vielleicht wollt ihr wissen, was hier wirklich drin ist. Die Taverne hat nur 2 Ebenen. Dafür ist die obere aus Kunststoff und wird auf 5 Plastiksäulen lose balanciert. Diese obere Ebene beherbergt die Schlafräume und deren Wände sind nur durch Bodenmuster angedeutet. Das hier ist also mehr so halbherzige Deko. Und D&D ist immer noch ein amerikanisches Spiel, also passiert in den Schlafzimmern sowieso nichts Spannendes. Aber spannend ist das Erdgeschoss des Etablissements und neben jeder Menge Möbeln und Deko sticht da diese Plattform ins Auge. Was das ist? Das Loch, das in den Dungeon führen soll. Dargestellt wird es durch einen dieser endlos Tunnelspiegel. Mit ein paar LEDs wird hier die Illusion eines runden Tunnels erzeugt, der nach hinten raus kleiner wird und nicht wirklich in der Unendlichkeit verschwindet, aber Tiefe vorgaukelt. Die Farben lassen sich umschalten und die Beleuchtung kann ab und an schwellen. Passend dazu gibt es einen Aufzug, in den aber immer nur genau eine Mini passt, wobei es vielleicht kein kluges Vorgehen ist, immer nur einen Charakter in die Tiefe zu schicken. Was ebenfalls beleuchtet ist, dieser Kamin im klassischen D&D-Cover-Look. Gemütlich. Ansonsten stehen im Schankraum folgende Sachen herum. Eine Bühne, damit Barden was zu tun haben. Diverse Tresenelemente und Schränke, teils lassen sich Türchen öffnen. Fässer und Fässchen, verschiedene Tische sowie Stühle und Hocker. Allerdings nicht realistisch viele. Aber hey, mehr lassen sich für ca. 50 € dazu kaufen. Juhu! Ein Tisch hat bei uns den Transport nicht überlebt. Es ist ja sicher täglich eine Kneipenschlägerei hier. Eine Falltür mit dem Bild einer Wendeltreppe darunter, 3 große Tragesäulen und 2 Wendeltreppen. Die sind echt schick und gemeinsam tragen sie eben das erste Obergeschoss. Viele winzige Fläschchen und Krüge, die wir garantiert sehr bald verlieren werden und die nette Deko sind, aber jetzt nicht absurd wichtige plotrelevante Gegenstände sein dürften. Mein Barbar bestellt einen Chardonnay. Warte, lass mich kurz die Spirituosen-Mini aufstellen, während du auf den Kellner wartest. Generell ist es ein wenig schwierig mit der Simulation des Geschehens im Schankraum. Immerhin stehen diese D&D-Leute alle, keiner von denen kann sich an einen Tisch setzen. Hier ist eine Idee, WizKids, bringt doch von all den Minis noch sitzende Varianten raus. Was gibt's noch? Ach ja, genau, Minis. Durnan, den Wirt und eine Statue. Zählt die Statue? Also 2 Minis. Und natürlich hat so eine Taverne auch einen Boden und 4 Wände. Nein, Moment, streich das. Sie hat 3 Wände. 2,5 Wände. Hinten müsst ihr alles mit Möbeln vollstellen, damit da kein klaffendes Loch im klaffenden Portal klafft. Und vorne gibt es eine Lücke, damit Platz für eben dieses Portal ist. Aber ansonsten sind es sehr schicke Wandelemente mit beweglichen Türen. Das wird alles nach dem Warlock-System zusammengesteckt und auch der Boden ist irgendwie klemmbausteinartig zusammengesetzt. Auf der Rückseite zeigt er übrigens einen Steinboden für Dungeons. Dungeon-Wände liegen aber nicht bei, die Taverne transformiert also nicht auf Wunsch in einen Kerker. Eine Anleitung, wie das alles zusammengehört, liegt übrigens auch nicht bei, aber man findet das ziemlich leicht raus. Wenn alles aufgebaut ist, kann man es mit seinen Minis bevölkern und Tavernenabend spielen. Braucht man das jetzt aber?
Okay, sehr viele Abenteuer starten in einer Taverne und falls man die Waterdeep-Abenteuer spielt, wird man immer wieder in diesen Laden zurückkehren. Ob man aber so viele Kämpfe hier haben wird, dass es sich lohnt, 300 € auszugeben, das ist eher fraglich. Klar, Schlägereien, Monster klettern aus dem Schacht, man findet sicher genug Anlässe und kann natürlich auch einfach den gemütlichen Tavernenabend mit Minis simulieren. Nett wäre bei einer Undermountain-Kampagne aber auch, wenn jeder Held ein Zimmer oben hätte, in dem er oder sie dann Schätze und Trophäen ablegen kann, aber dafür ist eben das erste OG ein wenig armselig. Und wer einfach nur ein Tavernenset haben will, kriegt das auch deutlich billiger. Dieses, natürlich etwas kleinere Set, haben wir mit einem Citerdes-Modell für unter 50 € zusammengestellt. Okay, natürlich mussten wir es selber anmalen, die Möbel 3D drucken und so weiter und es ist auch kein D&D-Lizenzprodukt. Aber 300 € hierfür sind eben einfach eine Frechheit, auch wenn sie es gut im Regal macht. Beziehungsweise eigentlich braucht es einen eigenen Tisch dafür. Es passt perfekt auf einen Lack. Wenn ich da jetzt Punkte für vergeben müsste, kann ich den Preis nicht außer Acht lassen und damit wären es 5 von 10 Punkten. Ein paar andere 3D-Dungeon-Alternativen stellen wir gern demnächst in einem eigenen Video vor, falls euch sowas interessiert. Ihr könnt uns das ja in den Kommentaren verraten. Es ähnelt aber euren Körperteilen, die ihr im Gesicht habt, teilweise. Das geht sie nichts an, Yara! Hör auf, das zu erzählen! Okay, jetzt wird's kurz einen Moment traurig, es tut mir leid. Da kommt der Ben dazu. Hallo! Das war nicht als Zusammenhang gedacht. Okay. Ich würde hin und wieder immer einen Blick auf Johins Hüfte werfen, um zu gucken, ob das Geld noch da ist. Sein Hüftgold? Das Hüftgold im Auge. Du hast sie gerade Penisfressen genannt. Das habe ich nicht getan, ich habe es so nett umschrieben. Du hast sie Penisfressen genannt. Ich mache hier den Stream aus. Vielen Dank an alle im Chat. Vielen Dank an alle meine Mitspielenden. Und Nang Nang! Nang Nang!